7, 8, 9, 7, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 28, 28, 29, 29, 30, 29, 30, 31, 31, 32, 36, 31, 32, Niemand hat Angst vor mir, nicht einmal die Kinder hier. Aber warum muss denn jedes Monster furchterregend sein? Was ist das überhaupt für eine Luft hier drinnen? Einfach scheißlich! Ist das etwa Frischluft? Hast du schon wieder gelüftet? Hey, wer hat da seinen Kopf verloren? Der wirklich harte Knappelfinger, das gibt's nur zu Halloween. Hallo, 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 Halloween. Hallo, hallo, Halloween. Süßes, süßes, was gibt's auch was? Gib uns was oder bitte alles, das ist nicht es! Mann, wie? Meil, jedes Sonnenlicht, es verbrennt sonst dein Gesicht. Friedhöfe sind ein Zuhause, Knoblauch, das spuck ich aus. Werde jetzt du Tier, alter Bier. Trinkt es gleich, trinkt es gleich, spiel schießt auf einen Streit, trinkt es nur, trinkt es nur und leistet an der Hexenschuld. Na, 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 na. Wir sind klar! Marsch mit!